Übrigens, unsere Stammtonreihe von C aus entspricht der einfachsten Tonleiter, die es gibt, die C-Dur-Tonleiter. Und genau diese C-Dur-Tonleiter zeige ich jetzt euch mit der richtigen Fingertechnik. Man spielt die, indem man mit dem Daumen startet, C, dann kommen D und E mit den Nachbarfingern, dann schwinge ich aber mit dem Daumen unter diesem Mittelfinger hindurch, ja, und drücke das F und kann somit die restlichen Töne bis zum C hochspielen. Nochmal, C, D, E durchschwingen, unten durch, F, G, A, H, C. Sowas nennt man einen Untersatz. Kann man sehr schnell spielen und wird man sehr häufig brauchen, wenn man mit Tasteninstrumenten Musik macht. Okay, und rückwärts gibt es eine ähnliche Technik. C mit dem kleinen Finger starten, runter bis zum F spielen und dann über den Daumen übersetzen. Mit dem Mittelfinger auf E, D, C. Nennt man Übersatz. So, spielt nun auch ihr diese C-Dur-Tonleiter selbstständig hoch und runter mit der gezeigten Fingertechnik und achtet auch darauf, dass sie schön gleichmäßig klingt. Es dürfen keine Pausen zu hören sein, weil ihr eine Fingersatztechnik anwendet. Oder auch schnell. Okay, nochmal, macht es am besten gleich mit mir mit. Legt eure Hand in G-Lage, eure rechte Hand und los geht's. Und 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 4, 5. Am besten ihr sprecht es ebenso schön gleichmäßig und laut mit. Probiert es noch einmal mit mir. Und 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 4, 5. Okay. Und jetzt seid ihr dran. Probiert ihr die Übung für euch alleine. So, und weiter geht's. Übung 2 für die rechte Hand, ebenso in G-Lage. 5, 4, 3, 2, 4, 3, 2. So, und jetzt kommen wir zu Übung 6 und ihr könnt es euch vielleicht schon denken. Jetzt wird es ein bisschen knifflig. Jetzt sollt ihr beide Hände gleichzeitig spielen. Und zwar einmal mit der rechten Hand die Tonfolge aus der Übung 4 und einmal mit der linken Hand gleichzeitig die Tonfolge aus der Übung Nummer 5. Ihr erinnert euch, ich mache das mal in G-Lage vor. Übung 4 ging mit der rechten Hand so. 5, 3, 4, 2, 3, 2, 1. Und Übung 5 ging mit der linken Hand so. 5, 1, 5, 2, 5, 1, 5. Demnach würde das Ganze gemeinsam so aussehen.
Probiert es mit mir mitzumachen und los. Die beiden kleinen Finger beginnen. Die kleinen Finger, dann gehe ich zum Daumen in der unteren Hand und zum Mittelfinger in der oberen Hand. Dann gehe ich wieder. Und die nächste Koordinationsübung in diesem Video, Übung Nummer 8. Klopft und sprecht wieder mit mir mit. Byte, rechts, rechts, rechts. Byte, rechts, Byte, Byte. Okay, war schon ein bisschen gefährlicher, nicht wahr? Also gleich nochmal. Byte, rechts, rechts, rechts. Ihr könnt es so üben, indem ihr zuerst mal mit der rechten Hand spielt und natürlich nichts dazu sprecht. Einfach mal die Töne fixiert. C, C, F, F, G, G, F, F. Danach probiert ihr die linke Hand aus mit langen Tönen. C, F, G, F. Und dann gemeinsam. C, C, F, F. Ja, richtig gehört. Jetzt werdet ihr gleich euer erstes, echtes, beidhändiges Keyboard-Spiel bei laufendem Style absolvieren. Dann soll sich Übung 1 zum Beispiel mit einem 8-Beat-Style so anhören. Okay, gleich nochmal. Strengt euch an. Vorzählen. 1, 2, 3, 4. Morgen kommt der Weihnachtsmann, kommt mit seinen Gaben. Bunte Lichter. Und die nächste Übung bitte, die Übung Nummer 4. Hier geht es um gemixte Längen. Das heißt, wir haben mal eine 4er-Länge dabei, mal eine 2er, auch einige 1er. Ne? Schön gemischt. Ich mache sie mal vor. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Kurz, kurz. 1, 2. Kurz, kurz. 1, 2, 3. Hänschen, klein. Ja? Diese zweite blaue Silbe, dieses Klein, ist schon 2 Klicks lang. Die nächste Silbe, die 2 Klicks lang ist, findet ihr dann nach ging, all, bei Lein. Ja? Hänschen, klein, ging, allein. Ja?
könntet ihr den Schwerpunkt heraushören, ohne ins Display schauen zu müssen. Na, wo ist die 1? Habt ihr sie? Jetzt 2, 3, 4. Jetzt 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2. Dementsprechend spielen und zählen wir so etwas mit 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Dann machen wir das jetzt einfach mal gemeinsam durch. Okay, dazu zähle ich jetzt auch mal vor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Und jetzt machen wir das nochmal gemeinsam. Ihr und ich. Dabei zählt aber wieder bitte ihr. Okay, vorzählen. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ich mache euch das am besten mal mit Übung Nummer 3 vor. Achtung! Denn ihr wisst ja mittlerweile schon, dass ein grünes D in jeder Etage stets nur eine weiße Taste rechts vom roten C zu finden ist. Rotes C, daneben grünes D. Und die Wiederholung. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Okay, jetzt seid ihr dran. Bitte macht ihr die Übung nun alleine. Und ran. Wenn ihr mögt, könnt ihr auch so wie ich dazu zählen. Zumindest am Anfang. Okay.